Setzen wir unsere tolle Reise fort in... Meer Castlevania. Ach, wär das so scheiße gewesen, wer das spiegelt schon zu Ende, oder? Es ist so schön, dass es weitergeht. Gut, wir haben ganz viel... Viel? Viel? Hi! Begrüßungskommando. Aua! Ganz viele tolle Sachen. Aua! Och, was ein Wind, hallo? Geht's dir zu gut, mein Freund? Ganz viele tolle Sachen noch zu entdecken, wollte ich sagen. Und zu machen und überhaupt... Nein, nein, nicht schon wieder. Hör auf damit, hör auf damit. Lass es, lass es, lass es. Was machst du? Na gut, ich mach mal kurz... Was toll ist. Viel toller als Sorsi, wird's nochmal noch. Oh, super. Ist das Wichs, wie so schwer zu treffen. Hoppa. Hi! Ach, das war's. Äh, plopp. Oh. Tut mir jetzt leid, aber... Das ging ja wohl. Leben! Gib mir Leben, gib mir Leben, gib mir Leben! Ich will mehr leben. Oha. Der Ring von Vlad. Falls es jemand nicht wissen sollte, Vlad ist der Vorname von Dracula. Also in allen Sagen, jetzt nicht halt nur hier in Pennsylvania, sondern überhaupt. Also, der Ring von Dracula, sage ich jetzt einfach auf gut Deutsch. Gut. Natürlich, die Frage. Was zur Hölle bringt das Ding? Ring von Vlad. Wo ist der? Ähm, ist der über... Der ist gar nicht hier. Hm. Hm. Reliquien? Oh Gott, ist da so viel Zeug schon mittlerweile. Ah, Ring von Vlad, da ist er. Einer von fünf Schätzen. Aha. Dann gibt's noch vier. Gut. Int plus zehn. Also, das Ding bringt sogar tatsächlich was. Ist doch schön. Einfach mal so, Int plus zehn. Nehme ich mit. Ist mir recht. Für so ohne... Was zur Hölle ist hier passiert? Boah. Wird hier richtig übel. Hm. Aha. Hm, fällt überhaupt nicht auf. Nein, nein, nein. Was haben wir hier? Was bist du tolles? Der Mond starb. Der Mond starb. Das hört sich doch sehr toll und männlich an. Nein, nein. Habe ich's langsam. Hier. So. Oh, ne. Ist schwächer. Ne. Will ich nicht haben. Interessiert mich nicht. Hier lang gehen wir also gerade. Natürlich. Es gibt noch mehr Pets als unsere tolle Fee. Und was wir noch alles haben. Oh, ich wollte doch nur da hoch. Mach doch den Sprung jetzt so schwer. Und hoppsa. Hm. Nein, ich will ja alles aufdecken. Autsch. Dankeschön. Gut. Tut mir leid, wenn ich jetzt immer... Karte auf, Karte zu, Karte auf, Karte zu. Aber ich muss doch schauen, ob ich die Gebiete aufgedeckt habe. Okay. Oh, cool. Sehe ich jetzt erst. Die Farbe von mir, wenn ich mich in eine Fledermaus verwandelt. Schaut mal. Ich habe das blaue Cape an. Ich bin eine blaue Fledermaus. Das war ich doch vorher nicht, oder? Ich war doch keine blaue Fledermaus. Das wäre mir doch auch gefallen. Finde ich gut. So, ja, gleich sind wir. Ich wusste gar nicht, dass das geht. Ich habe einfach draufgehauen. Geil. Hopp. Haben wir es? Nein. Wir haben es noch nicht. Ich decke halt gern Karte auf. Wenn ihr meint, Karte aufdecken ist scheiße. Sagt mir bitte, wenn es geht, eure Meinung dazu. Es interessiert mich einfach. Findet ihr, ich soll halt rumlaufen und gerade noch die Karte aufdecken. Die ganzen kleinen Ecken. So wie jetzt hier zum Beispiel fertig in dem Raum. Oder sagt ihr, scheiße drauf. Die scheiß Karte, die interessiert kein Mensch. Das ist Wichse. Klar, wenn es jetzt danach aussieht, das ist noch ein ganzes Gebiet dahinter. Okay. Aha. Was habe ich jetzt schon wieder bekommen? Ich wollte doch kein scheiß Wasser. Ja. Also ich wollte sagen, wenn es nach dem ganzen Gebiet aussieht, dann werden wir natürlich hingehen. Ist schon klar. Aber jetzt ja. Nur wenn man sieht, da gibt es eh nichts. Da habe ich nur so eine kleine Kante noch nicht aufgedeckt. Ich mache lieber so. Dann bin ich schneller um. Gott, was ist denn hier los alles? Oh Gott, die Medusa-Köpfe. Nein, nein, nein. Ist gut. Hier lohnt es sich nur ausnahmsweise wieder. Das tut es doch so selten. Die Kamerosis lohnt, funktioniert es meistens nicht. Das ist auch scheiße. Hey, wir können hier wieder aufmachen. Bom. Oh Gott, das ist ja... Bom. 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 Wieder fünf Stunden nach dem Flickfarmen. Ich habe es vermissen. Medusa-Schild. Wir haben ein Schild gefunden. Einfach spontan. Ah, ist das so hässlich. Was haben wir? Es zählt irgendwie aus Waffe. Ähm, okay. Also... Ihr seht, es senkt die Death, aber nicht viel. Es hat Verteidigung. Aber es erhöht... Also, es hat überhaupt mal Angriffskraft für die zweite Hand dann übrig. Ist ja lustig. Hm. Ha, klack. Gut, hier war es weiter. Da unten ist es. Opa. Upsi. Ähm. Ja, da war was. Ich lasse mich absichtlich versteinern, denn die tolle Fee... Hey, Fee. Hey, Fee. Hey, Fee. Au. Au. Autsch. Jetzt hat es angefangen, weh zu tun. Fee, warum... Warum hilfst du mir nicht? Wum. Versteinern. Oh nein. Wer hilft mir? Wer rettet mich? Niemand rettet mich. Der hat einen einsamen Tod. Ach, du Scheißfee. Wums. Ach, klack. Grrr, lass das. Oh, scheiß die Wand. Ich werde glücklich gleich, wenn ich mich weiter versteinern lasse. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Ah, jetzt setzt sie. Äh. Ah, ja. Etwas, das mich vor Versteinerung schützt, setzt sie ein. Hm. Ich bin ja wohl zu oft versteinert worden. Sie denkt, du Vollidiot. Ist okay, ich rette dir deinen Arsch. Hier waren wir. Hier gab es im Normal. Tolle, tolle Upgrades. Das weiß ich noch genau. Hier gab es tolle Upgrades. Ich will tolle Upgrades. Du bist kein Upgrade. Du Versager. Du Lügner. Aber du bist Heilung. Nicht viel, aber... Er ist Heilung. Ah, es gibt doch Upgrades. Es gibt doch tolle Upgrades. Ah, und ich bin wieder voll geheilt. Puh. Also merken, mit den Medusa-Köpfen kacken wir nicht rum. Die sind zu unkackbar. Gut. Herzchen. Was ist unser Herz-Maximum? Ich weiß es gar nicht. Warum bist du schon wieder da? Beim ersten Mal habe ich dich schon nicht gewollt. Hm. Aufgedeckt? Aufgedeckt. Sehr gut. Und raus. Komm, raus. Na, mach schon. Hopf. Sehr gut. Gut. Schön. Also, zwei Zahnräder haben wir geklackt. Bleiben noch zwei. Dann haben wir den Weg drüben wieder offen. Vielleicht diesmal was Tolles dort. Ah, schon wieder ihr. Komms. Uh, ein Schaden. Hu, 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 hu. Nicht verstanden. Bitte. Nein. Ja, lieber einen Schaden und etwas runterfallen. Lass mir. Lieber. Hör auf, hör auf. Hör auf. Geh halt weg. Geh halt weg. Oh, gut. Kann ich bitte hoch? Nicht gut. Geh ich so. Ist mir auch recht. Nein, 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 nein. Nein, ausweichen. Nein, treffen lassen. Oh Gott, ich muss hier lang. Wie soll ich hier lang kommen? Ach, ein bisschen Kacke. Da bleibt nur eins. Ach, mein Liebling. Mein Lieblingszauber. Mein Lieblings-alles. Man Zauberficken könnte, ich wüsste genau welchen. Ah. So, Steele. Und danach den klassischen Feuerball. Und danach... Nie wieder was. Das ist scheiße heiß. Das tut weh. Oh Gott, noch mehr von euch. Nein, ich wollte hier drin bleiben. Hör auf damit. Oh, ihr Wichser. Ihr Penner. Ihr... Ihr fiesen Säcke. So, tot. Und... Schalter. Oh Gott, noch einer. Hallo. Ah, es hat Klack gemacht. Den hauen wir nicht mehr. Dann ist hier noch einer. Nein, ich wollte da hoch. Roms. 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 Klack mal bitte. Kommt, für mich. Nein, klack schon. Oh Gott, nicht schon wieder. Ich hasse Medusaköpfe, so wie jeder andere. Geh weg. Nein, nicht schon wieder. Roms. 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 Es ist doch gut. Ich hab's verstanden. Jetzt klack. Bevor ich... ausrasten muss. Oh Mann. Scheiß Medusaköpfe. Ja, im normalen gab's noch die blauen im normalen Schloss. Die versteinern wenigstens nicht. Hier, nur die gelben. Roms. Roms. Klack. Klack schon. Oh, nicht schon wieder. Nach oben, bitte. Nach oben. Nach oben. Nein, nicht zu der. Das andere oben. Was machst du jetzt auf mich? Schutz vor Stein. Toll. Danke. Jetzt kommt er. Jetzt, wo's Klack macht. Du, du. Schlampe, du. Mh. Gut. Wer's vergessen hat. Wir gehen wieder rüber. Also rauf und rüber. Weil... Weil Arsch. Was zur Hölle? Warum ist da zu? Da sollt jetzt offen sein. Wir haben alle vier Schalter umgelegt. Oder muss ich vielleicht erst in den anderen Raum und dann hier? Muss ich jetzt... Schon wieder hier die Umgang vielleicht. Bitte, bitte, bitte. Klack schon. Hör auf, geh weg. Gut. Nein, nein, ist gut. Vielleicht doch ganz cool, dass die Fee mich hier verzaubert hat mit Dingens.